Wir bedanken uns für Ihren Kauf einer Soundepax Gold Lloyd Schiene. Dies ist eine Anpassungsanleitung. Der Verpackungsinhalt besteht aus einer Gebrauchsanweisung, einer belüfteten Aufbewahrungsbox, 2 Schienenteilen, ein oberes Schienenteil und ein unteres Schienenteil, einer Wassertemperaturanzeige, einer Bissplatte und 2 Sätzen an flexiblen Bändern. Erhitzen Sie Wasser gemeinsam mit der Wassertemperaturanzeige in einem Topf. Erhitzen Sie das Wasser, bis die Temperaturanzeige von grün auf rot springt. Die Wassertemperatur hat nun 80 Grad Celsius erreicht. Schalten Sie jetzt die Kochplatte aus und nehmen Sie den Topf vom Herd. Legen Sie nun das obere Schienenteil, an seinem einzigen Häkchen in der Mitte zu erkennen, ins Wasser. Warten Sie 3 Minuten. Stellen Sie sich vor einen Spiegel und positionieren Sie die Bissplatte. Nehmen Sie jetzt das Schienenteil aus dem Wasser und schütteln Sie das heiße Wasser ab. Setzen Sie das obere Schienenteil am Oberkiefer ein. Achten Sie darauf, dass das Häkchen genau mittig zwischen den mittleren Schneidezähnen positioniert ist. Beißen Sie für 5 Sekunden kräftig zu. Drücken Sie die seitlichen Ränder des Schienenteils mit den Fingern an die Zähne für einen perfekten Abdruck der Zahnvorderseiten. Reduzieren Sie dann den Bissdruck und entfernen Sie die Bissplatte. Spülen Sie den Mund mit kaltem Wasser aus. Und lassen Sie das Schienenteil für 3 Minuten abkühlen. Wiederholen Sie den Erwärmungsvorgang mit dem unteren Schienenteil. Nehmen Sie das untere Schienenteil aus dem Wasser und schütteln Sie das heiße Wasser ab. Setzen Sie das untere Schienenteil am Unterkiefer ein. Der Schlitz des unteren Schienenteils muss genau auf einer vertikalen Linie mit dem Häkchen des oberen Schienenteils positioniert werden. Beißen Sie für 5 Sekunden kräftig zu. Drücken Sie das Schienenteil mit den Fingern seitlich an die Zähne. Warten Sie ein paar Sekunden. Spülen Sie den Mund mit kaltem Wasser aus. Und lassen Sie das eingesetzte Schienenteil für 3 Minuten abkühlen. Nehmen Sie das obere Schienenteil aus Ihrem Mund und dann das untere Schienenteil. Wählen Sie ein flexibles Band gemäß der Gebrauchsanweisung aus. Trennen Sie die Bänder am Rand vom Bänderbogen ab. Legen Sie das Band senkrecht auf das Häkchen des oberen Schienenteils. Drehen Sie das Band dann um eine Viertelumdrehung. Bringen Sie die seitlichen Bandlöcher an die Häkchen des unteren Schienenteils an und fügen Sie die Schienenteile zusammen. Die Soundepax Gold Lloyd Schiene ist nun für den täglichen Gebrauch bereit. Setzen Sie die Schiene jeden Abend in Ihren Mund ein und genießen Sie einen erholsamen Schlaf.